안녕하세요, 홍스입니다. 네, 제가 이번에 온 곳은요. 유럽 최대의 게임콘 바로 팰런 2019 게임 스콘에 왔는데요. 여기에 바로 우리 축적들의 소울 게임 바로 피파와 위닝일레븐이 어떤 소식을 듣고 저도 이곳에 왔습니다. 네. 이번에 피파 20과 위닝일레븐 20이 동시에 거의 같은 시기에 발매가 되는데요. 과연 유럽 사람들은 피파와 위닝 중에서 어떤 게임을 더 선호할까요? 이 위닝이 유럽에서는 프로 에플루션사커라는 이름으로 불리는데요. 제가 직접 여기 유럽 현지 사람들께 피파와 위닝 중 어떤 게임을 더 선호하는지 제가... Hello. Hello. My name is Hong from South Korea. Uh, do you like football games? Yes, we yes. like. football games. And you know of course FIFA and Pro Evolution Soccer. Yes. Which game? Uh, which game is better for you? FIFA. FIFA. Eh? Yes. Oh, FIFA. FIFA yes. Why do you like more FIFA than Pro Evolution Soccer? Um, because in FIFA there are more clubs. Uh, because I playing Ultimate Team and an Ultimate Team. Um, there's my favorite club by FC Bayern München, <laughs> or, yeah, that's <laughs> the only reason. Okay. Why do you like FIFA? Um, I also play Ultimate Team, and uh, I like FIFA more uh, than PES because um, now the Bundesliga uh, license is there, and uh, I think the uh, graphic and so is uh, very good and better by PES. PES. How do Spiel think? besser Revolution Soccer und Fifa. Ja, ich spiele seit 1997, 1997 spiele ich nur Fifa. Nur Fifa? Nur Fifa. Nur FIFA. Das ist besser. Da habe ich schon mal auch Revolution Soccer Ich habe mal ganz kurz angespielt, aber es ja. ist einfach originaler. Aha. Fifa, weil es einfach größer ist, ja. weil man es auch mehr kennt. Ja. aber von den Mechanics her und von her. Game-Style ist Pro Evolution eigentlich besser. Also ich spiele eigentlich fast nur FIFA, yeah. aber hier auf der Gamescom ist es ein bisschen schwer. Deswegen hier ist es Also Pro Evolution Ah ja, ja, Aber sonst zu Hause nur FIFA online. Warum machst du FIFA? Keine Chance. Keine Chance. Warum ist besser als Pro Evolution? Ich bin von klein auf mit der Steuerung und so. Ja. 프로 e v o l u t 서 o n 다 o c c e r i 프로 e 루스 l u t 스 o n s 리 c 리스 r ist e 스 n bisschen realistischer. FIFA, 는 i n d e ich, macht s 요 i e l e r n i c h 어 mehr Spaß. FIFA h 부터 auch noch mehr Gameplays. FIFA hat auch noch mehr g a 저 농구게임도 좋아하는데, 축구게임 할 때는 그래도, 친구게임 할 때는 PES가, 미닝이 더 재밌더라고요. ist halt beliebter, so das hat mehr diesen Arcade, ja. also mehr dieses spielerische. Genau. genau. Revolution ist halt mehr so realistisch. Ja. Ich sag, Revolution Soccer ist realistischer. Das macht noch viel mehr Spaß. Ja. Und Sie? Ich sag, FIFA. FIFA. Warum? Das ist besser, ich finde das um... besser. Keine Ahnung. Hm. Ich spiele das auch so. Das Keine Ahnung, ich spiele das seit 6 Jahren. Ah, ja. Ja. Ja.

Is, uh, because, uh, YouTube, YouTube is, um, FIFA ist, weil YouTube FIFA-YouTubers als youtubers, also, -Youtubers. So, uh, I think. also, ich bin einer, der sagt, uh, weder das eine oder das andere, das kann man nicht klar sagen. Also, es gibt Leute, die sagen definitiv uh, FIFA, es gibt ja. Leute, die sagen nur PES. Ja. Es kommt drauf an. Also, ich finde beides sehr, sehr gut. Ja. Ich würde jetzt nicht sagen, das oder das. FIFA, ja. FIFA, hat, ja. Ja, FIFA hat seine Vorteile. Alle Lizenzen, alle Turniere. Konami ist einfach, habe ich das Gefühl, etwas schönere Grafik, ein bisschen besseres Spieldesign, also ein bisschen ähm, realistischer als EA. Aber der große Vorteil natürlich bei EA ist, sie haben die Lizenzen. Das ja, genau. Sie, das ja, ist sie. genau. Ja. Ja, und äh, sie mussten sich jetzt auch sehr viel Kritik einstärken, äh, weil sie jetzt äh, die Rechte für Juventus verloren haben. Ich habe gerade ähm, gehört, die Pros aber noch weiter spielen. Trotzdem ist beides ja. sehr, sehr gut gespielt. Beide haben wir seinen Vor- und ja. Nachteil. Äh. Ja, 뭐가 더 유럽 사람들은 즐겨하는지 물어봤는데요 아무래도 대부분의 사람들은 피파를 하는 것 같습니다 네. 한국에서 대부분이 어렸을 때부터 위닝을 해가지고 많은 사람들이 위닝에 익숙해져가지고 위닝을 하잖아요 반대로 유럽에서는 많은 사람들이 어렸을 때부터 피파를 해가지고 많은 사람들이 아직도 피파를 한다고 합니다 그리고 라이 트스 때문에 많은 사람들이 피파를 하는 것 같은데 그래도 프로 에볼루션이, 위닝이 많이 피파를 따라해봤으니 다른 방법이 있습니다. 네, 재호다 재미있게 보셨다면요. 좋아요 구독 꼭 눌러주시고요. 제 다른 영상도 많이 많이 봐주세요. 그럼 다음에 또 뵐게요. 감사합니다.